A very warm welcome to our Easter service. Ganz warmes Willkommen auch von mir zu diesem Ostergottesdienst. And this is a very special time in the Christian calendar Das ist eine ganz besondere Zeit im christlichen Kalender, when we remember that Jesus was crucified and resurrected. wenn wir uns daran erinnern, dass Jesus gekreuzigt wurde und dann wieder auferstanden ist. In other words, the most important event in human history, In anderen Worten, das wichtigste Event der ganzen Menschheitsgeschichte. and an event that changes eternity. Und ein Ereignis, das die Gesellschaft und die ganze Ewigkeit verändert hat. Today I've chosen the unusual title of Shaming Shame. Heute habe ich einen Titel gewählt, der ein bisschen untypisch ist, und zwar Scham, beschämen. And I just had the privilege of going on a trip with 19 other German pastors and leaders to Jerusalem. Ich hatte vor kurzem das Privileg, mit 19 anderen Pastoren und Leitern hier aus Deutschland nach Jerusalem zu gehen. And we had the privilege of staying at the Father's House prayer house on the Mount of Olives. Und wir hatten das Privileg, im Vaterhaus, Gebetshaus zu übernachten. Ruth Rayner in our church, it's her father who runs that prayer house. Der Papa von Ruth aus unserer Gemeinde ist da der Leiter. And so it was just a privilege to be there and to spend hours in prayer every day. Es war ein Privileg, da zu sein und wirklich Stunden im Gebet zu verbringen. We began prayer at 7 in the morning, Wir haben immer um 7 Uhr morgens mit dem prayed Gebet for 3 or begonnen. 4 hours every day. Dann haben wir insgesamt 3 bis 4 Stunden täglich gebetet. And then we would go and visit one of the sites or meet some pastors. Und dann haben wir Pastoren getroffen oder ein paar Sehenswürdigkeiten uns And angeschaut. then gather in the evening for sharing and communion. Und am Abend haben wir uns dann wieder getroffen und Zeit miteinander verbracht und auch Abendmahl gefeiert. But one of the things that really struck the most when I was in Jerusalem Aber eine der Sachen, die mir am meisten aufgefallen ist in Jerusalem, was that we went to the place where Jesus was probably crucified, Golgotha. ist, dass wir an den Ort gegangen sind, wo Jesus höchstwahrscheinlich gekreuzigt wurde, nach Golgatha. And if you look at the picture on the left, you can, if you were further back, you would see it does look a little bit like a skull. Und wenn man da auf der linken Seite das anschaut und wenn man ein bisschen weiter noch von hinten das anschaut, dann sieht es so ein bisschen wie ein Schädel aus. And it's very likely that this just underneath that rock is where Jesus was crucified. Und es ist wahrscheinlich, dass da drunter Jesus gekreuzigt wurde. And so when I looked at this, I was struck by obviously just how the seriousness of such a place where Jesus was crucified. Und als ich das anschaute, hatte ich erst die Schwere war mir offenbart, dass es ein Ort ist, wo Jesus gekreuzigt wurde. But then what struck me is that I realized that they turned it into a bus station. Aber was mir auch auffiel, war, dass die es in eine Bushaltestelle umgewandelt haben. And then if you look in the third picture, you can see just behind it there is a Muslim mosque. Und wenn man dann das dritte Bild sieht, dann hinten dran ist eine muslimische Moschee. And then as I was looking at this, I just felt the weight of that. Und als ich das anschaute, fühlte ich die Schwere dieser Sache. And actually this thought came to me in German. Und ich hatte auf Deutsch so einen Gedanke, der zu mir kam. Was für eine Schande. What a shame. And that's what that just came out of my spirit as I looked at that. Das kam quasi in meinen Geist, als ich das anschaute. And as I continued to meditate on that, Und als ich darüber weiterhin nachdachte and as I continued looking around Jerusalem over the next few days, und als ich dann Jerusalem die nächsten Tage besichtigte, where you really go in the footsteps of Jesus and see all those actually very difficult places. wo man quasi den Fußspuren Jesu nachfolgt und all diese Orte sieht, die so beladen sind. I was struck by the willingness that Jesus, like how far he was willing to go to save us. Wurde es mir neu bewusst, wie weit Jesus gegangen ist, um uns zu erretten. That Jesus was willing to go all the way down Dass Jesus gewillt war, bis an den tiefsten Punkt zu to gehen, suffer the most terrible of shame. um die furchtbarste Schande zu erleben. Not only in the moments there where he was actually crucified, Nicht nur in dem Moment, als er gekreuzigt wurde, but knowing that years later that same place would be turned into a bus station. sondern auch wissen, dass der gleiche Ort ein paar hundert Jahre später eine Bushaltestelle That wird, there would be a mosque there. dass dann eine Moschee ist. That people would just be ignoring the reality of who Jesus is and what he did for us. Dass Menschen ignorieren die Realität, wer Jesus für uns ist und was er getan hat. That he was willing to suffer so much shame in order to reach us. Dass er gewillt war, so viel Scham zu erleiden, um uns zu erretten.
And it says in Hebrews chapter 12 verse 2, "For the joy that was set before him, he endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God." Und in Hebräer 12,2 heißt es, er hat angesichts der vor ihm liegenden Freude das Kreuz auf sich genommen, ohne auf die Schande zu achten und sich zur Rechten von Gottes Thron gesetzt. Because we've seen so many crosses in our lives, Weil wir so viele Kreuze in unserem Leben gesehen haben. because some of us even wear them as necklaces, Manche tragen diese vielleicht auch als Halsbänder. that we've become accustomed to a cross. Ist uns das Kreuz ein ganz geläufiger Gegenstand. But that sometimes we can forget the shame and the scandal that it was. Aber manchmal vergessen wir, was dieses Kreuz eigentlich für eine Schande war und der Skandal, der damit kam. The cross was not something that was used as decoration. Das Kreuz war nicht etwas, was man sich als Dekoration It hinstellte. was a form of execution. Es war eine Form der Hinrichtung. It's like an electric chair. It's like a gun from a firing squad. Es ist wie so ein elektrischer Stuhl oder eine Waffe, die auf jemanden gerichtet wird. And it was used by the Roman Empire as a means of terror to control the population. Und vom Römischen Reich wurde es als Mittel, als Zweck des Terrors verwendet, um Ruhe im Volk zu halten. It was considered the most hideous form of death. Es war die furchtbarste und abscheulichste Art des Todes. And it was so disgusting, so defiling, Es war wirklich abscheulich und ekelerregend, that only slaves could be crucified. dass nur Sklaven gekreuzigt werden And they konnten. had to be crucified outside the city gates. Und sie mussten außerhalb der Stadttore gekreuzigt werden. And there they were stripped naked and put on crosses. Und sie wurden entblößt und an Kreuze gehangen. And they were always crucified in public areas where people would travel. Und sie wurden immer an öffentlichen Orten gekreuzigt, wo Menschen vorbeikamen. So it gave the most profound shame possible. Also man konnte nicht größer gedemütigt werden als das. It was not only that it was painful, but it was also shameful. Es war nicht nur schmerzhaft, sondern wirklich mit Scham beladen. And it was designed to be shameful. Und das war der Grund dafür auch. Tom Holland says this. Tom Holland sagt Folgendes, This is not the Spider-Man actor. und es ist nicht der Schauspieler aus Spider-Man, This is actually a famous historian. das ist ein bekannter Historiker. That a man who had himself been crucified might be hailed as a god could not help but be seen by people everywhere across the Roman world as scandalous, obscene, grotesque. Er sagt, dass ein Mann, der selbst gekreuzigt worden war, als Gott gepriesen wurde, konnte von den Menschen überall in der römischen Welt nur als skandalös, obszön und grotesk empfunden werden. And actually he was a secular historian. Tom Holland war ein Historiker, der nichts mit Glauben zu tun hatte. But as he began to study the ancient world, including Rome and Greece, Aber als er dann anfing, die Antike zu studieren, römisches Reich, Grieche und die Griechen, as well as then the Muslim world, also auch die muslimische Welt, and then he began to study Christianity, und dann befasste er sich auch mit dem Christentum, he realized that the cross had changed Western civilization in very profound ways. dann realisierte er, dass das Kreuz die westliche Zivilisation auf ganz fundierte Arten und Weisen verändert hat. And has recently become a Christian because of that. Und wurde seitdem zum Christ. But just to point out to you that the cross, it was not something beautiful, it was something shameful. Aber ich möchte euch klar machen, das Kreuz war nicht etwas Wunderschönes, sondern etwas, was voller Scham war. And it's interesting, as I was in Jerusalem, it's such a city of contradictions. Und es war interessant, als ich in Jerusalem war, das ist wirklich so eine Stadt der Widersprüche. I actually took this picture from the prayer house which overlooks the city. Das Bild habe ich gemacht aus dem Gebetshaus, man kann so die Stadt überblicken. The name Jerusalem, it means city of peace. Jerusalem, das Wort bedeutet eigentlich Stadt des Friedens. But it's actually a city that's full of strife and division. Aber eigentlich ist es ein Ort, der voller Streit und Teilung ist. It's like where Judaism, Islam and Christianity all comes crashing together. Wo Judaismus, der Islam und Christenheit aufeinandertreffen. In its history, Jerusalem has been captured or recaptured 44 times. In der Geschichte wurde Jerusalem 44 Male eingenommen und wieder neu eingenommen von anderen. So the one group is the religious Jews. Auf der einen Seite sind die religiösen Juden. So this is at the Western Wall, and that's me and my friend Christoph.
Das ist an der westlichen Mauer, wo mein Freund Christoph und ich waren. It's another friend that I made at the western wall that you can see in the other picture. Dann habe ich noch einen anderen Freund da getroffen im anderen Bild. And then you can see inside, this is actually where a lot of the Orthodox Jews go and they pray, where they pray in that particular style. Und da ist noch nebendran ein Bild, wo die orthodoxen Juden hingehen und auf eine ganz besondere Art und Weise beten. But it's not only that they are the Orthodox Jews there, there's also the Messianic Jews, those who actually become Christians. Es sind nicht nur die orthodoxen Juden, sondern auch die messianischen Juden, die Christen werden. And the two on the left, this is Benjamin and Reuben, who are Messianic leaders, who we got to meet. Und auf der linken Seite sind Benjamin und Reuben, die messianische Leiter in Jerusalem sind. Wir durften die treffen. And then there's also the Arabs who live in Jerusalem. Und dann sind auch Araber, die in Jerusalem wohnen. In the bottom picture, this is because it was Ramadan when we were there. It's just packed with people who've come to celebrate that. Weil zur Zeit als wir da waren, Ramadan waren, war die Stadt voller Menschen. But interestingly, the two men you see standing there are Arab Christian pastors. Aber die zwei Männer, die ihr sehen könnt, sind aber arabischstämmige christliche Pastoren. Abdullah and Yusuf, his son. Abdullah und sein Sohn Yusuf. And then what you can see in the yellow is this was on Palm Sunday where you march. Und rechts oben seht ihr, was an Palmsonntag da passiert ist. And actually I was amazed at how many Arab Christians there were in the Palm Sunday march. Und da ist so ein Marsch und da waren ganz viele arabischstämmige Christen, die da mitgemacht haben. And then of course there's the Christians. Und dann gibt es auch die Christen. So in the bottom one, this was also at the Palm Sunday march. You can see all the palm branches. Und unten sieht man auch nochmal der Palmsonntag-Umzug, wo ganz viele Palmblätter gewedelt wurden. But then there's a kind of Christianity that's very liturgical and very formal. Und dann gibt es auch eine christliche Abspaltung, die sehr auf Liturgie und Formalitäten Wert legt. And you can see in the big picture that actually those women there are kissing the ground and throwing themselves on the ground because they believe that that's where Jesus' body was. Und ihr seht in dem Bild, dass da Frauen sind, die sich auf den Boden werfen und den Boden küssen, weil sie glauben, dass Jesus da auf dem Boden gelegen ist. And then there's another kind of Christianity that's practiced there. Dann gibt es noch eine andere Art von Christentum, die da den Glauben auslebt. And that's at the prayer house that I was staying at. Und das ist da im Gebetshaus, wo ich war. And that's what our prayer times look like. Und so sahen unsere Gebetszeiten aus. And that's from the roof of the prayer house, that photo that I took. Und das andere Gebet ist vom Dach des Gebetshauses. And then this was Tom and Kate Hess, who we met, who run the International House of Prayer in Jerusalem. Das ist Tom und Kate und die führen das internationale Haus des Gebetes in Jerusalem. And so you get these very different expressions of Christianity also in Jerusalem. Man hat ganz viele verschiedene Arten und Weisen von Christentum in Jerusalem. But I was just struck by following the footsteps of Jesus and how those footsteps were often into places of pain. Und ich war wirklich beeindruckt von den Wegen, die Jesus gegangen ist und dass es eigentlich immer Wege waren, die in den Schmerz hineingeführt haben. And so on the big picture there, that's actually the Garden of Gethsemane where Jesus wept. Das Großbild ist der Garten Gethsemane, wo Jesus geweint hat. And so that they know for sure is the place. Und da wissen sie bestimmt, dass das der Ort ist. And then you can see that place is called Via Dolorosa, the way of the cross, which is where Jesus carried his cross. Dann die Via Dolorosa ist der Weg, wo Jesus sein Kreuz getragen hat. And it was actually through like the old city, and it was in that exact space that you can see, like it was quite tight and where there were lots of shops and people would be watching. Es war durch einen ganz engen Gassen, wo ganz viele Läden waren und wo die Menschen Jesus gesehen haben. And then we went to the place where Jesus was flogged. Dann gingen wir zu dem Ort, wo Jesus ausgepeitscht There's a wurde. church that's built there now. Da ist jetzt eine Kirche, die gebaut wurde. And then I already showed you the place where Jesus was most likely crucified. Ich habe euch schon einen Ort gezeigt, wo Jesus wahrscheinlich gekreuzigt wurde. And then you come to this is the most likely place where Jesus was actually buried. Das ist der Ort, wo Jesus höchstwahrscheinlich begraben wurde. And so this is a tomb where they think Jesus was laid, but of course it would have been used many times subsequently. Und es ist das Grabmal, wo Jesus wahrscheinlich reingelegt wurde, aber natürlich im darauffolgenden immer wieder verwendet wurde. And then this is at the International House of Prayer. Und das ist in dem internationalen Haus des Gebetes. And this is built
somewhere near where Jesus ascended to heaven and gave the Great Commission. Und es ist etwa in der Nähe des Ortes, wo Jesus von den Toten auferstanden ist und den Missionsbefehl gegeben hat. And so they've got it like that in every direction that you face, they've got the name of the cities and the nations there, and they pray for them. Ja, egal wo man hinschaut, haben sie immer aufgeschrieben, welche Stadt in diese Richtung liegt und wofür man beten kann. And then that one in the middle, that's actually where Germany is. Und das in der Mitte, was man hier sieht, ist da, wo Deutschland ist. And so, yeah, I was just struck though in how many of these places how Jesus suffered so much shame. Und ich war wirklich beeindruckt davon, an wie vielen Orten Jesus wirklich die Schande erleben musste. And just to remind you of that, what Hebrews 12:2 says again. Und um euch zu erinnern, was in 1. Korinther 1 es sagt. I'll read Hebrews 12:2 from the beginning. Hebräer 12 nochmal. It says, "For the joy that was set before him, he endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God." Das heißt, er hat angesichts der vor ihm liegenden Freude das Kreuz auf sich genommen, ohne auf die Schande zu achten und sich zur Rechten von Gottes Thron gesetzt. So shame means disgrace, nakedness, guilt. Also Schande bedeutet Nacktheit, Schuld und Ungnade gefallen. And then to scorn it means to think little of, to despise or to scorn. Und verachten bedeutet, dass man etwas gering schätzt und etwas Verachtenswürdiges. So Jesus scorned the shame of the cross. Also Jesus hat die Schande des Kreuzes quasi verachtet. Which we could say he shamed shame. Also hat er den Scham beschämt. He was not moved by the power of that shame. Er wusste, dass er nicht von dieser Kraft dieses Schamgefühls oder der Schande abgehalten werden kann. He was willing to go through all that shame in order to save us. Er war gewillt, all diese Schande zu erleben und durchzumachen, um uns zu retten. But it says in 1 Corinthians 1 verse 18 and 23, "For the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved it's the power of God." Verse 23, "But we preach Christ crucified, a stumbling block to the Jews and foolishness to the Gentiles." In 1. Korinther 1,18 heißt es, denn das Wort vom Kreuz ist denen, die verloren gehen, Torheit. Uns aber, die gerettet werden, ist es Gottes Kraft. Wir dagegen verkünden Christus als den Gekreuzigten. Für Juden ein Ärgernis, für Heiden eine Torheit. So when Jews and Gentiles alike look at the cross, Als wenn Juden oder der Rest der Welt auf das Kreuz blicken, it's like a stumbling block. dann ist es wie so ein Stolperstein. It's a trap. Es ist wie eine Falle. It's an offense. Es ist so etwas, wo man Anstoß nimmt. It's got a terrible stigma to it. Es ist stigmatisiert auf negative Art und Weise. It's foolishness. Es ist Torheit. It's absurd. Es ist absurd. They look at it and think, what is that? Und die schauen darauf und denken, was ist denn das? The cross was the most shameful thing, being crucified was the most shameful thing that could happen to a person. Gekreuzigt zu werden war das Schamhafteste, was eine Person erleiden kann. You know, to the Greeks, they love wisdom. Wisst ihr, die Griechen haben die Weisheit geliebt. The Jews, they love miracles. Juden liebten Wunder. Romans love glory. Römer liebten den Ruhm. I mean, when they looked at the cross, Aber wenn sie das Kreuz angeschaut they haben, thought it's the opposite of that. dachten sie, das ist genau das Gegenteil davon. And so it becomes an offense, the cross. Deswegen nahmen die Menschen Anstoß am Kreuz. But yet Jesus was willing to suffer that shame Und doch war Jesus gewillt, diese Schande zu erleiden, in order to save us. um uns zu erretten. And this just deeply strikes me, Und das liegt mir wirklich auf dem Herzen, just how humble Jesus is. wie demütig Jesus war. That he is so wise. Dass hat die He is Weisheit. the God of miracles. Er ist der Gott der Wunder. He is full of glory. Er ist voller Herrlichkeit und Ruhm. And yet he was willing to become so weak, Und doch war er gewillt, so schwach zu so werden, broken, so gebrochen zu so werden, shamed so beschämt, in order to save us. um uns zu erretten. Josephus, the historian, called the crucifixion the most wretched of deaths. Josephus, der Historiker, nannte die Kreuzigung den furchtbarsten aller Todesarten. Even the word excruciating comes from the word out of the cross. Das englische Wort quälen kommt von dem lateinischen Wort vom Kreuz.
So Jesus suffered in so many different ways. Also Jesus hat auf so viele verschiedene Arten und Weisen gelitten. What's obvious to us is the physical torment. Offensichtlich für uns ist, dass er körperliche Qualen erlitten hat. Jesus was first of all blindfolded and then beaten up by the Roman soldiers. Jesus wurde zu Beginn von den römischen Soldaten gepeitscht, nachdem sie ihm die Augen verbunden haben. They pressed a crown of thorns into his head. Sie haben eine Dornenkrone in seinen Kopf hineingedrückt. Then he was flogged. Dann wurde er nochmals durchgepeitscht. And to flog, they would have a whip that was, and in the leather of it there were either bones or sharp stones that they would use, which would pull the flesh out. Es waren Peitschen, die am Ende verschiedene Gegenstände haben, um wirklich das Fleisch aus dem Rücken zu ziehen. And when you were whipped in this way, it actually brought you near to death. Und wenn man so ausgepeitscht wurde, hat es eigentlich einen bis hin oder kurz von Tod gebracht. And then Jesus had to carry his cross on his broken back. Dann musste Jesus das Kreuz auf seinem gebrochenen Rücken tragen. And then of course there was the crucifixion itself. Und natürlich die Kreuzigung selbst. And I won't go into the pain of what a crucifixion entails. Und ich möchte da nicht sagen, wie viel Schmerz so eine Kreuzigung mit sich bringt. But there was also the dehydration. Aber natürlich hat er auch dehydriert. And then actually the way you died from a crucifixion was through asphyxiation. Und eigentlich, wie man in einer Kreuzigung stirbt, ist, dass man erstickt. You actually, like so to say, you drown on the cross. Eigentlich erstickt man am Kreuz. You eventually get to a place where you cannot breathe. Man kommt an einen Ort, wo man nicht mehr atmen kann. Seneca spoke of crucifixion as drawing the breath of life amid long drawn-out agony. Seneca sprach von der Kreuzigung als ein langwierige Qual, um den Atem des Lebens zu schöpfen. Jesus was willing to suffer like that to save you and me. Jesus war gewillt, so zu leiden, um dich und mich zu erretten. But there was also psychological torment. Aber es gab auch psychische Qualen. There was first of all that Jesus lived with the anticipation that his death was coming on the cross. Das erste ist, dass Jesus lebte und wusste, dass er am Kreuz sterben wird. I don't know if you've ever had something really bad that you know is coming and there's no way out of it, and that feeling of dread that you have. Vielleicht hattet ihr es schon mal im Leben, dass ihr wisst, etwas Schlimmes wird passieren und ihr wisst, dass es passiert und ihr habt keinen Weg, da rauszukommen und wie sich das anfühlt. Now I remember when I was a teenager at high school. Ich erinnere mich daran, als ich ein Teenager in der weiterführenden Schule war. I was always in trouble and then you would get whipped on the Monday night. Hatte ich viel mal was angestellt und dann hat man einen auf den Popo am Montagabend bekommen. But sometimes you would know during the week that on the next Monday you were going to get whipped. Aber manchmal wusste man während der Woche schon, dass am Montag das wieder ansteht. And that feeling of dread that you would have as Monday got closer. Und das Gefühl der Angst, die man hatte, weil man wusste, der Montag kommt immer näher. So I would always run to be the first to get it. Deswegen ging ich dann immer hin und rannte, dass ich der Erste bin. Because it was you just wanted it to be finished. Denn man wollte einfach, dass man es hinter sich bekommt. Now think about if you knew that you were going to be crucified. Stellt euch vor, ihr wüsstet, dass ihr gekreuzigt werden würdet. Think of that utter sense of dread that would come upon your soul. Stellt euch vor, was für eine Angst die Seele belästigt. It was so much so that when Jesus was in the Garden of Gethsemane, it says that he was sweating drops of blood. Es war so, dass es heißt, dass als Jesus im Garten Gethsemane war, dass er Blut schwitzte. Which is actually a medical condition known as hemidrosis, which is when the capillaries actually break. Und eigentlich ist es etwas Medizinisches, man nennt es Hämatidrose, wo die Kapillaren quasi aufplatzen. So and then just think about the fact that Jesus was almost certainly stripped naked on the cross. Und man dann Blut schwitzt. Und denk mal über den Fakt nach, dass Jesus am Kreuz ihm die Kleider entrissen wurden. Most of us don't really like to be naked in front of too many people, but imagine you were hanging naked on a cross for the whole world to pass by and look at you. Die meisten von uns sind nicht gern nackig vor anderen Menschen, aber stell dich vor, dass die ganze Welt dich sehen kann und du an einem Kreuz hängst. And then it was not done in secret, it was done in public where everyone could watch and see. Und es war nicht etwas, das im Geheimen passierte, sondern die ganze Welt konnte zuschauen. And it was also in front of Jesus' mother and family and friends. Und es waren auch Jesu Mutter war anwesend, seine Freunde waren anwesend. Can you imagine the terrible
feeling that Jesus looked at his own mother weeping and he couldn't do something to help her. Könnt ihr euch vorstellen, wie furchtbar es für Jesus gewesen sein muss, dass er seine eigene Mutter sah, wie sie weinte. And then, of course, there were so many different groups who all mocked and ridiculed Jesus. Dann gab es ganz viele Gruppen, die Jesus Späße mit Jesus gemacht haben und sich über ihn lustig gemacht haben. And they were saying, if you're the Son of God, come off that cross. Und gesagt haben, wenn du der Sohn Gottes bist, das komm doch runter vom Kreuz. And can you imagine that Jesus actually had the power to do that, and yet he restrained himself? Und wisst ihr, Jesus hätte eigentlich die Kraft gehabt, das zu tun, aber er hat sich zurückgehalten. And then, of course, there was that Jesus actually went to the cross because he was betrayed by one of the closest people to him. Und dann ging er auch ans Kreuz, weil er von den engsten Freunden verraten wurde. And then he was abandoned by his own disciples. Und er wurde verlassen von seinen eigenen Jüngern. So there was all that psychological torment. Und es gab all diese psychische Qual. And then, of course, there was the spiritual torment. Natürlich auch diese geistliche Qual. In Isaiah 53 verse 6 it says, "Yet the Lord laid on him the sins of us all." Jesaja 50 heißt es, dass der Herr alle Sünden von uns auf ihn gelegt hat. So there came a moment where we don't know exactly how this worked, but that Jesus was carrying the sins of the world. Wir wissen nicht, wie das funktioniert hat, aber Jesus hat die Sünde der Welt auf sich getragen. And in that moment he became cut off and separated from God his Father. Und in diesem Moment wurde er getrennt von Gott seinem Vater. And that's where the most painful of cries in the whole world was made. Da wurde der schmerzhaftste Ruf der ganzen Welt ausgestoßen. Eli, Eli, lama sabachthani. My God, why have you forsaken me? Wo Jesus sagte, Eli, Eli, lama sabachthani. Mein Gott, warum hast du mich verlassen? And this was probably the greatest of all the pain and suffering that Jesus had. Das war wahrscheinlich der größte Schmerz, den Jesus hatte. That he had always had from eternity past, a fellowship with his Father that was perfect and unbroken. Jesus hatte eine perfekte Beziehung mit seinem Vater seit aller Ewigkeit. And in that moment, that fellowship was broken. Und in diesem Moment war diese Gemeinschaft gebrochen. And he felt abandoned by God. Und er fühlte sich verlassen von Gott. And he did all of that to save you and to save me. Und er tat all das, um dich und mich zu erretten. And Jesus spoke from the cross, "It is finished." Und Jesus sagt am Kreuz, es ist vollendet. This is the word tetelestai. Das ist Wort Tetelestai. And it means paid in full. Und es bedeutet vollständig bezahlt. They've even found papyri receipts for taxes that have been recovered, and they stamped with that word tetelestai, meaning paid in full. Dieses Wort vollständig bezahlt, also Tetelestai, wurde eigentlich verwendet, um Papyrusquittungen von Steuern abzustempeln. And that is the meaning of the suffering of Jesus. Und das ist die Bedeutung vom Leiden Jesu. Is that Jesus on the cross suffered in such terrible ways. Dass Jesus am Kreuz auf so furchtbare Arten und Weisen gelitten hat. But he did it for a certain reason. Aber er hat es auf eine wichtige Art und Weise He getan. did it so that salvation could come to the world. Er machte das, weil Errettung für diese Welt dann da war. And that's why it says in Hebrews 2, for the joy that was set before him, he endured the cross. Deswegen heißt es in Hebräer 12,2, dass die Freude, die vor ihm lag, deswegen ans Kreuz ging. And he despised the shame of the cross. Und er die Schande verachtete am Kreuz. Because he knew what it would achieve. Denn er wusste, wohin es führen wird. That here in 2023 in Berlin, Germany, Dass wir hier 2023 in Berlin, Deutschland, people would come to know him, dass Leute kommen, um ihn to be kennenzulernen. saved from the power of sin, Und zu errettet zu werden von der Kraft to der be Sünde. set free from all those powerful controlling powers in their life, Um freigesetzt zu werden von all den kontrollierenden Kräften in dem eigenen Leben. and to be set free to worship him. Und freigesetzt zu werden, um ihn anzubeten. And that's why Jesus went to the cross. Und deswegen ist Jesus ans Kreuz That's why he gegangen. suffered that shame. Deswegen hat er dieses Schande erlebt. He shamed shame Und er hat diese Scham beschämt. so that he could save you and he could save me. Damit er dich, aber auch mich erretten kann. And this is the power of the resurrection and the crucifixion. Und das ist die Kraft der Wiederauferstehung. This is the meaning of Easter, Das ist die Bedeutung von Ostern. that Jesus suffered to pay in full the price of your sin. Dass Jesus gelitten hat,
damit er den Preis für deine Sünden vollständig zahlen And so kann. our sin can be forgiven. Damit unsere Sünden vergeben sind. But we have to come to Jesus. Wir müssen zu Jesus kommen. And we have to acknowledge that we need forgiveness. Wir müssen anerkennen, dass wir Vergebung benötigen. And we need to repent and turn away from it. Wir müssen Buße tun und uns wegdrehen von And den put our Dingen. faith in Him to save us. Und unseren Glauben in Jesus setzen, damit er uns errettet. and then the mighty power of God will come upon us. Und dann wird die mächtige Kraft Gottes auf uns And He kommen. will come and forgive our sin. Und dann wird uns unsere He Sünden will vergeben. wash us and make us clean. Er wird uns reinigen und säubern. And then He Himself will come and live in us by the Spirit of God. Dann durch den Geist Gottes kommt er und lebt in uns. And make us a child of God. Und er macht uns zu einem Kind Born Gottes. from above. Geboren von Hören. Ready for heaven to come. Bereit, dass der Himmel kommt. And sent out from here with the good news so that others will join us. Und hinausgesandt von hier mit der guten Nachricht von Jesus, damit andere auch davon hören That's können. the meaning of Easter. Darum geht es an Ostern. That is why we celebrate. Deswegen feiern wir. And all of that is a foretaste that one day Jesus will return in power and glory. Und all das ist ein Vorgeschmack von dem, wenn Jesus zurückkommt mit Kraft und mit And Herrlichkeit save the whole world. und die ganze Welt erretten Transform the wird, world. die ganze Welt verändern wird. Right now He saves people. Jetzt gerade errettet er Menschen. But one day He will come in His power and glory and save the whole world. Aber eines Tages wird er kommen und die ganze Welt erretten. So as I begin to close, I want to share a story which connects with what I began with. Indem ich jetzt schließe, möchte ich eine Geschichte euch erzählen, die mit dem Beginn der Predigt zu tun hat. I spoke about how we went to that place where Jesus was crucified. Ich erzählte euch, dass wir an den Ort gingen, wo Jesus gekreuzigt wurde. And I saw that it was a bus station Ich sah da eine Bushaltestelle and that there was a mosque there. und dass da eine Moschee war. But right near the end of our prayer time, I was asked if I would go into the old town and buy some wine to celebrate communion together. Und am Ende der Gebetszeit wurde ich gefragt, ob ich schnell in die Stadt gehen kann, um Wein für das Abendmahl zu holen, für den Ende des Tages. So there were two other people who I brought with me to go. Und ich nahm noch 2 andere mit And we went down the valley, und wir gingen den Berg runter, and then we went up into the old town and into the Jewish quarter, dann wieder hoch in die Altstadt, ins jüdische Viertel and we bought some wine. und wir kauften Wein. But by then it took so long that we needed to hurry to get back in time for another meeting we had. Aber weil es so lange dauerte, mussten wir uns beeilen, weil wir noch ein anderes Treffen hatten. So we decided to get a bus. Deswegen entschieden wir uns, den Bus zu nehmen. And we ended up getting a bus at the very place where Jesus was crucified. Und wir nahmen den Bus, der an den Ort kam, wo Jesus gekreuzigt wurde. And it only struck me later Und erst später realisierte ich, that in that very place where Jesus was crucified and yet now was suffering like the shame of what was there now, dass an dem Ort, wo Jesus gekreuzigt wurde und die Scham erlitt, that I was bringing wine for communion for us to celebrate in the Father's house on Mount Olives. dass ich Wein für das Abendmahl brachte, um im Vaterhaus das zusammen zu feiern. And communion is a way of us remembering what Jesus did on the cross. Und das Abendmahl ist eine Art, wie wir uns daran erinnern, was Jesus am Kreuz getan hat. And we take the bread and the wine, Wir nehmen das Brot und den Wein, which represent the body and the blood of Christ. das den Körper und das Blut Christi repräsentiert. And as we partake of that, Und wenn wir daran teilnehmen, we put our faith from our heart in Jesus and what He did on the cross. vertrauen wir Jesus und legen unseren Glauben in Jesus an das, was er am Kreuz getan hat. And as we do that, the presence of God fills our hearts and changes us. Und wenn wir das tun, dann wird die Gegenwart Gottes unsere Herzen füllen und uns verändern. So in that very place where I thought Jesus was being disgraced, Und an dem Ort, wo ich dachte, dass Jesus eigentlich nicht recht getan wird, was the very place that we left to go from to celebrate communion. war der Ort, von wo wir gingen, um das Abendmahl zu feiern. In other words, a story of redemption. In anderen Worten, eine Geschichte der Erlösung. And also, what struck me as I pondered it Und als ich darüber nachdachte, is that
we were taking wine that was called King David wine. realisierte ich, dass wir Wein mitnahmen, der nannte sich König David Wein. You know, Jesus is the greater King David. Wisst ihr, Jesus ist der größere König David. And I was with 2 other Germans Und ich war mit 2 anderen Deutschen going to a prayer house run by Germans und ich ging zu einem Gebetshaus, das von Deutschen geleitet wird. to celebrate with German and Berlin pastors. Mit Deutschen und mit Pastoren aus Deutschland und Berlin zu feiern. And I thought that's also a beautiful picture of redemption between Germany and Israel. Das ist auch ein schönes Bild von Erlösung oder Wiedervereinigung von Deutschland und Israel. And this is the heart of God. Und das ist das Herz Gottes. Is no matter how bad something has been, Egal wie schlimm und schlecht etwas aussah, no matter how heavy the shame, egal wie stark das Schamgefühl, Jesus can shame that shame and overcome it. Jesus kann diese Scham wirklich beschämen und es überwinden. Jesus can break the power of that, Jesus kann die Kraft dieser Sache brechen and he can bring redemption. und er kann Erlösung bringen. And that is the point I want every one of us to remember as we go from here, Und ich möchte, dass wir das alles mitnehmen, wenn wir jetzt von hier weggehen. is that Jesus shamed shame to save you and to save me. Dass Jesus die Scham beschämt hat, um dich und mich zu erretten. And if I'm going to ask the worship team to come up. Und das Lobpreisteam kommt nochmal nach oben. And what we're going to do as we close is we're going to take communion together. Und wenn wir jetzt schließen, werden wir das Abendmahl zusammen einnehmen. And so there is communion here at the front on both sides and at the back at both sides. Und das Abendmahl steht vorne und auch hinten auf den Tischen. And so we have an open table for communion, Also wir haben einen offenen Tisch für das Abendmahl. which means that if it's significant for you, then we invite you to come and partake. Das bedeutet, wenn für dich das etwas Wichtiges ist, dann darfst du gerne mitmachen. And so if you could just go up and get the elements now, Also wenn ihr nach vorne oder nach hinten kurz geht und euch die Elemente holt, and then I'll just guide you a little bit further in how to take it. dann werden wir es zusammen einnehmen. I want to give everyone here an opportunity to make a decision to put Jesus first and to be Lord of your life in a way that will save you. Ich möchte jedem Einzelnen von uns hier die Möglichkeit geben, Jesus wirklich an erste Stelle in deinem Leben zu stellen, damit er dich erretten kann. It's not automatic that a person is saved by Jesus. Man wird nicht automatisch von Jesus errettet. We can believe that Jesus even died on the cross and believe that God is there, but not actually be saved. Wir können glauben, dass Jesus am Kreuz gestorben ist und dass es Gott gibt, aber trotzdem nicht errettet sein. The way that we are saved, or what Jesus called the way we are born again, Die Art und Weise, wie wir errettet werden und wie Jesus gesagt hat, dass wir neu geboren werden, is when we actually ask Jesus to save us. ist, wenn wir Jesus selbst fragen, dass er uns errettet. When we turn away from sin Wenn wir uns wegdrehen von Sünden and we put our faith in Jesus to forgive us. und an Jesus glauben und ihn bitten, dass er uns vergibt. And then we make a decision as best we can to follow Jesus from then on. Und wir eine Entscheidung treffen, dass wir von nun an so gut wie möglich Jesus folgen. So it's not just like a little blessing that you can pick up and then forget about him. Es ist nicht nur ein kleiner Segen, den man sich abholen kann und dann wieder das wieder vergisst. You know, it's not like just going to a supermarket where they're offering a new product and you just taste it and then go. Es ist nicht so, dass man in den Supermarkt geht und irgendwie ein neues Produkt kauft und es probiert und dann wieder geht. No, it's a covenant relationship.
Nein, es ist eine Beziehung, die auf einem Bund basiert. That Jesus gives us everything Dass Jesus uns alles gibt and we give him everything. und wir ihm alles geben. The closest picture we could have of that is a marriage. Das beste Bild, was wir davon haben können, ist vielleicht die Ehe. And I want to invite you to make that decision, make that covenant with Jesus now. Und ich möchte euch ermutigen und einladen, diese Entscheidung mit Jesus zu treffen heute. And if you make it with a sincere heart, Wenn du das mit einem aufrichtigen Herzen tust, no matter how weak, no matter how broken you are, egal wie schwach oder gebrochen du vielleicht no bist, matter how sinful or guilty you are, egal wie schuldig oder sündig du bist, Jesus sees the sincerity of your heart and will forgive you and save you. Jesus sieht die Ernsthaftigkeit in deinem Herzen und vergibt dir. And so as we take communion together, I want you in your heart, as you take the bread and the wine, to ask Jesus to forgive you and to save you. Und wenn wir jetzt das Abendmahl zusammen einnehmen, das Brot und den Wein, dann möchte ich euch einladen, Jesus zu bitten, dass er euch die Sünden vergibt. And if you've already made that decision, Und wenn du bereits die Entscheidung getan hast, then I just want you in your heart to renew that covenant, dann möchte ich euch einladen, in eurem Herzen einfach diesen Bund zu erneuern. to thank Jesus that he was willing to suffer the shame, Jesus zu danken, dass er gewillt war, dieses Scham auf sich zu nehmen. and then to give yourself to him completely again. Und dass du dich ihm dann wieder vollständig hingibst. And sometimes to follow Jesus means we also have to suffer shame for him, Denn manchmal bedeutet es, Jesus nachzufolgen, dass wir für ihn auch Schande auf uns nehmen. that other people think you're foolish, Dass andere Menschen vielleicht denken, dass du töricht bist. other people think it's absurd. Oder es absurd ist. Maybe you suffer physically, Vielleicht leidest du körperlich. maybe you suffer psychologically, Vielleicht psychisch. maybe spiritually. Vielleicht geistlich. I believe that everyone who follows Jesus also has to pick up their cross to follow him. Ich glaube, jeder, der Jesus nachfolgt, muss auch sein Kreuz aufnehmen. And part of that cross is suffering shame for being a Christian. Und Teil dieses Kreuzes ist auch, die Schande auf sich zu nehmen, dass man Christ ist. And as we tell others about this beautiful God and the beautiful gospel, they don't always receive it in a beautiful way. Und wenn wir anderen da über dieses wunderschöne Evangelium, was Jesus getan hat, erzählen, realisieren die das nicht immer. But we need also to be willing to suffer shame for Jesus, Aber auch wir sollten gewillt sein, wirklich, dass wir Scham auf uns nehmen, wenn wir Jesus nachfolgen. because he was willing to suffer shame for us. Denn er war gewillt, das auch für uns zu tun. So let us take the bread Also lass uns das Brot nehmen. and remember that Jesus, it says about Jesus on the night that he was betrayed. Das heißt über Jesus, dass in der Nacht, als er verraten wurde, In other words, on the night that he suffered that shame, also in der Nacht, als er dieser Scham ausgesetzt war, he made this new covenant with us. macht er diesen neuen Bund mit uns. So let us take the bread, Also lasst uns das Brot nehmen, the body of Christ, der Körper Christi, broken for you and for me. der für dich und für mich gebrochen wurde. And let us take this juice which represents the blood of Christ. Lasst uns den Saft nehmen, der das Blut Jesu repräsentiert. The blood of Christ shed for you and for me for the forgiveness of sins. Das Blut Christi, das vergossen würde für die Vergebung unserer Sünden. And if in your heart you want to make this covenant with Jesus, Und wenn du in deinem Herzen diesen Bund mit Jesu eingehen then möchtest, pray with me now. dann bete jetzt mit mir. Jesus, I thank you that you suffered shame and died on the cross, Jesus, ich danke, dass du Scham gelitten hast und am Kreuz für mich gestorben bist. that you were willing to go the whole way to save me, Dass du gewillt warst, den ganzen Weg zu gehen, um mich zu erretten.
And I ask that you would save me now. Und ich bitte jetzt, dass du mich errettest. I ask that you forgive me, Und ich bitte, dass du mir vergibst, that you wash me, dass du mich reinigst, that you make me clean. dass du mich sauber machst. And I choose to follow you from now on, Und ich entscheide mich dazu, dir nachzufolgen von nun to an, pick up my cross, um mein Kreuz to suffer aufzunehmen, shame for you, um für dich Scham zu erleiden, to follow you um dir zu folgen, until the end of days. bis ans Ende der Tage. And Father, for those of us who've made this decision already, Vater, für all die von uns, die die Entscheidung bereits getroffen haben, we just renew this covenant with you, wir erneuern diesen Bund mit dir. and we give ourselves to you again 100%. Und wir geben uns dir hin vollständig. We don't want to be half-hearted. Wir wollen nicht irgendwie halbherzig dabei We don't sein. want to be lukewarm. Wir wollen nicht lauwarm We sein. want to follow you with our whole heart and soul. Wir wollen dir nachfolgen mit unserem ganzen Herzen und unserer We ganzen pray you Seele. fill us now with your Spirit, Wir beten das für deinen Geist, so that you give us the strength to follow you. dass du deinen Geist uns gibst, damit du uns die Stärke gibst, dir You give us the nachzufolgen. grace to carry our cross, Die Gnade, um unser Kreuz zu and the tragen. courage to tell other people the good news about Jesus. Und den Mut, anderen Menschen von der Güte von dir zu erzählen. Jesus, we're so thankful. Jesus, wir sind dankbar. We're thankful for Easter. Wir sind dankbar für We're Ostern. thankful for your crucifixion. Wir sind dankbar für deine We're Kreuz. thankful for your resurrection. Wir sind dankbar für die Wiederauferstehung. And we give you praise now. Wir preisen dich In Jesus' name, in Jesu Namen. amen. Amen.